Campo Viejo, das ist eine der großen Marken der Rioja und ein zuverlässiger Lieferant von gebietstypischen Weinen der Region. Früher als Crianza geführt, zeigt dieser reinsortige Tempranillo alles, was man von einem jungen Rioja-Wein erwarten kann. Eine schöne dunkle Beerenfrucht, dazu feine Tempranillo-Würzaromen und eine zarte Röstaromatik. Sein spanischer Charme und seine vollmundige Art machen ihn dann zum perfekten Begleiter von einem Steak vom Grill.